Wenn das dumm is, wo bin ich gesperrt? Da vorn irgendwo. Oh Gott. Wo war ich denn da? Dolgy, Künstlerpech. Was war das? Was? Babe, war gar nix. Außer ein Pfeil zwischen die Rippen. Ja gut, das ewige Leid, gell. Ich vergiss immer zu speichern. Also umgekehrt, dran denken, wir müssen öfter speichern. Pass auf, wir nehmen Gift hier. Haben wir gesagt. Ein Pfeil war das. Au. Scheiße. Bumm, da bitte wieder hin. Ich hab doch, wart einmal. Wo ist mein Schild? Da is er. Die dumme Sau. Hab ich doch. Schluss mit dem Blödsinn. Das war seine letzte Schlittenfahrt. Ja, pass auf, Obermacker. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Babe, bin immer bereit. Entzürnen. Bringt das was? Schauen wir mal. Bei ihm zumindest nix. Ich hab euch. Babe, von hinten. Das reicht wohl nicht. Jawohl. Ich kann es gar nicht erwarten, euer Geld. Scheiße, Obermacker. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Macht euch bereit. Jetzt bringen wir es zu Ende. Moment, Unterstützung. Wisst ihr was? Uthgard, wie schaut's denn aus? So, den Feueradron auch noch zerlegt. Bin auch gleich fällig. Ja, Mann. Freunde, die Oxisten. Da sind zwei Hände des Funkenschlags. Ohne die Beuten. Babe, bist bereit? Schon, oder? Pass auf, die banschen, Kinner. Ich mach's nochmal. Wollt Stufe 24 haben. Stufe 24. Haben wir schon. Passt schon. Immerhin bissel was. Ja, pass auf, da drinnen hat er gehaust. Dieser Depp. Einhändig verbessert, jawohl. So, da ist der rote Schatz drin. Ja gut, nicht ganz. Elfenzweihänder. Verkaufen wir. Was soll das sein? Ein Hut. Moment, da schloft noch einer. Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verlaufen ausgesucht. Zeit zu sterben. Ja, Mann, ihr pennt da. Endgültig. Pass auf, ansonsten hat er nichts, oder wie? Waren keine erfolgreichen Banditen. So, kemmer sammer. Von da. Da gehen wir da raus. Ja, und? Das ist alles. Hey, ich mein, da gibt's eine Abkürzung. Scheinbar doch nicht. Ja gut, nix drin. Gut, geht, andere Richtung. Da muss ich leider wieder aufrennen. Die geht nicht auf. So weit war's noch nicht. Mein, gespeichert hab ich diesmal. Ja, pass auf, für den toten Anführer gibt's noch irgendwo eine Belohnung. Hat er gesagt. Der Brunnwolf. Aha. Den Priester, den muss ich auch noch finden. Weiß ich gar nicht, was war denn die Hauptmission? Vor lauter Mission kenn ich mich nimmer aus. Die Festung Kastav. Dazwischen sind die verführerischen Banditen. Aventius. Der Schrein von Azura. Wie komm ich da uff? Da müssen die fast da vorbei, hä? Kann das sein? Und do hinten wird Winterfeste. Die Banditen, kriegen mer die klor. Ich glaab, des letzte Mal sin mer gescheitert an den Banditen. Die verführerischen Banditen. Oh Gott, wo steht noch? Schon wieder ein Drache? Nee, gut. Pass auf, do sin mer uff. Und die Banditen wohnen do drüben irgendwo. Ich glaab, do sollt ich meine besten Pfeile hernehmen. Damit mer ordentlich Schaden machen. Dunkelpfeil. Die Kiste, hab ich die schon geplündert? Schon, gell? Mann, do war ich schon mal. So, wie schaut's denn aus? Jetzt Banditen. Habt ihr Zeit zum Reifen? Da schaut der Gasbock vorbei. Ich glaab, den kann ich eh animieren, dass er mitmacht. Ja, pass auf, den baller ich gleich mal ein Gift rein. Mehr Schaden. Den brauch ich auch gleich. Brauch ich eine Enttarnung? Wahrscheinlich bringt mir nix. Und dann beschwören mer noch. Den Kasperl da. Freunde. Feuer frei. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Ja, Mann, ans Werk. Weiß nicht, macht der Schaden, der Bruder. Ja, toll, der is schon hin. Freunde, bin fort. Mal wieder kritisch. Was? Au. Genau ins Hirn gehaut. Ja, ich seh schon, mit dem is nicht zu spaßen. Der macht keine Witze. Macht euch bereit zu sterben. Schau da dumm. Hallo Freunde. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppichkätzchen. Hey, braten einfach. Pass auf, den hab ich niedergebraten. Nach Art des Hauses. Aber ja, bin auch gleich tot. Eine Heilung. Ich hab nix mehr. Scheiße. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Das hab ich ugehört. Wie schaut denn aus? Ich hab da noch eine. Die is ein bissel lästig. Ganz wieder, Davy. Nun ja, das ist wohl weggelaufen. So, gespeichert haben wir mal wieder nicht, gell? Selbstverständlich. Ich rieche Schwäche. Niemand entkommt. Aber hallo. Blöde Kuh schon brennt. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Freunde, auf und davon. Da, jetzt die Frage. Kommt der da rauf, hä? Dicke. Bumm, unten bleiben. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Lebend kommt ihr hier nicht raus. Lebend. Dem komm ich schon lebend davon. Also, ja, der schießt mich. Jetzt bezahlt ihr. Ja, Mann, eine Machtblitze. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Himmelsrand gehört den Nord. Nord, is der Nord? Gleich nimmer. Gleich is er eine Leiche. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Wer war denn das? Hat ein Piercing? Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Ja, blöde Kuschi. Ja, genug. Jetzt hab ich, oh Gott, schee. Da hab ich ugehört erschossen. Scheiße. Lebt die noch? Wieso hab ich nimmer? Ja, das weiß ich, ja. Da hab ich meine Gefährtin erschossen. Was siehst du, ha? Die springt dauernd. Zeigt mir, was ihr könnt. Jetzt aber. Also, wir haben ja das. Mit dem Bogenduell. Haben wir gleich. Jetzt rennt er. Dumm rundum. Aufpassen! Das war schon alles? Wieder einer. Ein Khajiit, stimmt ja, der. Auf eurer Seite! Ja, aber nicht. Der räudige Kater. Das war aber nicht der Bandit, gell? Der rennt umspazieren. Dunkelschwert. Fallschirm, Nico. Dieser räudige Penner. Ja, noch nicht gut. Gut geht, do gehn mer uffwee. Den prügeln mer oba. Morgen speiert Tobi, diesmal. Was soll mit der zu Hause? Ja gut, ich mag behaupten, der trifft. Besser als ich. Toll, genau in den Schädel. Oh Gott, der is lästiger als der Anführer selber. Dremora, angetreten. Ans Werk. Jetzt aber, hab do. Der räudigen Sau. Dremora, Respekt. Wenigstens einer. Wart einmal.